Servus, grüß dich und hallo, willkommen zu einem kleinen Forza Horizon Special Video. Special. Special Video, Wheelspin Opening. Ich hab da ein paar Super Wheelspins und Wheelspins und da Forza Horizon 4 sich dem Ende neigt, möcht ich's noch benutzen, weil was tu ich dann, wenn's 5 heraus ist, dann brauch ich's nimmer. Also ich tät sagen, mit was fangen wir denn an? Normal oder super? Ja, überall so 100, 150. Erst einmal die normale wegballern. Ballert man die normale weg? Los geht's. Dann schauen wir mal, was wir kriegen. Wir haben uns jetzt das Geld aufgeschrieben. Mal schauen, was uns da erwartet. Ja, wow. Ein gewöhnlicher Parker. Soll ich die Kleidung auch extra aufschreiben? Ja, schreib's auf. Inaktivität festgestellt. Mach ich Kleidung. Ja, du kannst nur schreiben. Okay, Kleidung zweitstrichel. Bei den Grünen. Nein, schreib Kleidung grün 2. Also. Kleidung mach ich nur Strichel. Kleidung ist wurscht. Es waren übrigens 250, okay, was ich hab. Jawohl, nochmal. Perfekt, optimal. Aha. Oh. 20.000 Credits. Gut, da muss ich nichts aufschreiben. Mei, oh mei. Okay. Okay. Ah, alles klar. Also bald haben wir 5 voll gewonnen, ich sag das mal. Das wird gut. Das wird heftig. 10.000! Jawohl! Credits. Die ganzen Wheelspins, das ist der Wahnsinn. Okay. Ja, 120.000. So, jetzt haben wir noch 240. Das sieht man nicht, weil du davor sitzt. Okay. Nicht so schlimm. Warte mal. Ja, da ist du noch davor. 190.000. Scheiße. Na, rentiert es sich ja direkt. Ja, deswegen möcht ich es auch noch machen, weil dann hab ich Kohle ohne Ende und kann's nie wieder brauchen. Ja, und kannst dann noch die ganzen 90.000. Du kannst ja dann noch die ganzen Locations kaufen, das kannst du schon noch tun. Das kann ich noch tun, ja. Ah, die Burgmann, die kostet eh 12 Millionen. Oh, ein Nissan. Nissan. Das ist legendär, oder? Legendär. Perfekt. Also Forza Edition dabei, die mag ich haben. Die will ich aber nicht kriegen. Ah. Gewöhnlich, ja, das erste Auto. Camaro. Zum Fuhrpark hinzufügen. Gewöhnlich. Doppelpunkt 1. Kleidung. Dann haben wir den ersten Batzen voll mit Kleidung, die ersten fünf. Eh schon so voll. 10 Wheelspins, 10 Wheelspins, die ersten fünf Kleidung haben wir voll. Ja, passt. Der nächste. Ja, klein, auch eine. Oh, geht direkt etwas. Wenigstens etwas angefangen damit. Ei, zack. Oh. Gut. 190.000. Gut, ist wichtig. Da brauchst du jetzt einen Wolf. So, 10.000. Wir haben schon bei 11,2 Millionen. Ja, und haben noch 233 Umdrehungen. Oh, ein Kleidungsstück. Mei, du kannst die anzahlen, das ist der Wahnsinn, was du mir gewonnen hast. Oh no. Ah, passt. Das ist meine Hosen, da sehe ich mich. Rosa, das on top, das müssen wir haben. 140.000, perfekt. Oh, Leute, oh, Leute. Oh, Fiesta. Ja, komm. Was war grün? Auch gewöhnlich, gell? Ja, ungewöhnlich, oder? Ungewöhnlich? Dann haben wir zweimal ungewöhnlich. Abarth. T-Shirtel. Jawohl, Kleidung. Ein Hemd hat noch nie geschaut. Ja, das ist der Wahnsinn. Frag einmal deinen Opa. Die waren froh, wenn nicht so viel gewonnen hätten. Ja. Ein Mazda MX-5. Es wird nicht besser irgendwie. Und 30.000 wenigstens, nicht 10.000. Weißt du, wenn sie dreht, du siehst eh fast nix Größeres nicht. Und was kriegst? 175.000. Was? Okay, nein, ich wollte gerade sagen, das ist größer, aber das hat jetzt nicht gehört. Ja, eigentlich damit gerechnet, dass es größer wird. Oh, nochmal 150.000. Sehr schön. Das wird die Hälfte. Frage. Ja. Du kannst doch den Dreheffekt noch überspringen. Ja. Aber sonst, meine ich, sitzen wir 2 Stunden da. Oh nein, der war cool gewesen. Ha? Was? Ich kann ein wenig schneller machen. Müssen wir Spannung aufbauen? Sechs Kleidung. Ja, da komm ich nicht mehr nach, jetzt lass mal Obacht. Okay, nein, ja, passt, war nichts da. Jawohl, Hupgeräusch, wie schreib ich denn das auf? Hupe. Und, wow, ein seltenes Einhorn-T-Shirt. Hupe, eins. Ja, 10.000. Cashy Money. 10.000. 10.000. 5.000. 75.000. 75.000. Jetzt geht's. Jawohl, seltene Kleidung. Oh. Was heißt lila nochmal? Episch. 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 2000. Ups. Episch. Oh, Carrera GT. Den mag ich haben. Jetzt rasten wir aber aus. 125.000. 12 Millionen haben wir grad fast voll gemacht. Dann haben wir noch ein gewöhnliches Auto. Ein Firebird. Ah, epische Hupe. Gewöhnliches. 45.000. 5.000. Perfekt. Oh, legendäre Rubinkrone. Das gehört uns wahrscheinlich nicht. Ja, auf alle Fälle. Ein ungewöhnliches Kfz. Mehr Money. 6.000. 2.000. Perfekt. Ah, schön. Oh, ein Impreza. Impreza. Das war Nummer 5 der ungewöhnlichen Autos. War das nicht ein blaues, war Nummer 6? Ah, ja. Okay, Nummer 5. Nummer 6 der gewöhnlichen. Ah, alles gut, ich beschreibe schon, wenn ich. Ah, Fairlady. 30.000. Jetzt oft wirklich Sand wie Gold am Meer. Sand wie Gold am Meer. Ja, genau. Hosen! 2000, ich komm selber nicht mehr mit. Ich lass nur noch durch, oder? 4000. Schreib aber nur auf. Oh, Nissan GT-R. Den hab ich. 125.000. Ja, super. Oh! Jawohl! Ja, fast wie ein Kirmes. Jetzt läuft's wieder. Läuft Maschine. Oh mein Gott, Polohelm. Jetzt legen wir auf die rosa an, wenn wir fertig haben. Weil rosa Hosen hab ich auch schon. Hahnslipper. Jawohl, Flickflack. Oh. Mehr Money, noch mehr Money. Was epische Autos werden auch geschickt. T-Shirt. Ja, ungewöhnlich. Ungewöhnlich. Um 6000. Passt. Gewöhnlich. Zufügen. Jetzt schau ich da mit dem Fuhrpark. Oh. Legendär. GTO. Ferrari. Und? Jawohl. Der Wintermantel ist auch schon da. Alle. Nochmal Gewand. Was mit dem Gewand? Der hat schon mal Gewand gehabt. Da war schon ein Audi dabei. Ah, Gewand. Gut. Ah, 10.000. 200.000. Und? Passt. Ein Hoonigan. Hoonigan, episch. Ein Morris. Ungewöhnlicher Morris. 10.000. Oh, 250.000. Aha. 13 Millionen haben wir mittlerweile schon geknackt. Ja, sehr schön. Ja, 15.000. Wieder kein Audi. Oh, Forza Edition. Bentley. Forza Edition, Forza, Forza Edition. Edition. Nummer 1 war das. Ah, ich brauch jetzt. Dann haben wir nochmal ein ungewöhnliches Kfz. Ein gewöhnliches Kfz. Ah, der Manuel trinkt sogar nicht mehr rein, das ist auch 1000. Das ist der Wahnsinn. Ja, das wird jetzt. 120.000. Bei 149 sind wir übrigens gerade. Wir haben noch 149 übrig. Nochmal Kleidung. Ein ungewöhnliches Kfz. Noch ein ungewöhnliches Kfz. Ja, jetzt ist gerade so ein Hängchen drin. Spiel. Ah, da ist nichts, da ist nichts. Ja, das ist nur die Runde. Nur die Runde. Nur die Runde. Achso. Legendäre Honda. Ah, epische Honda. 10.000. 10.000 Euro. 5.000. Was würden wir damit machen? Schreibt's uns in die Kommentare. Oh. Ja, da waren aber nur große dabei. Ja, und ich krieg das Kleine von den Großen. Ungewöhnliches Coupé. Ungewöhnlicher Volkswagen. Corolla. 170.000. 14 Millionen haben wir gerade geschossen. Oh, das wird schön. Renault Clio. Noch ein ungewöhnliches Kfz. Noch ein episches Kfz. Ja. Noch ein ungewöhnliches Kfz. Ja, jetzt so viele Autos, die noch 5 Jahre fahren können, damit ich noch nicht durchgefahren. Das ist nicht richtig. Also, was wir schon alles gefahren haben, aber alle haben wir noch nicht durch. Nein, lang nicht. Ich glaube, ich hab 400 Autos. Legendäre Bikerstiefel. Da freu ich mich drauf. Ganz langsam geht's weiter. 140. 100, 100. 10.000. Achso, hoppla. Ja, fast. Ah, gewöhnliches Kfz Nummer 10 war das. Oh, 111.000. 15.000. 5.000. Das können wir so nicht. So, jetzt drehen wir ungefähr 10 Minuten und wir haben die Hälfte verdraht. Hälfte haben wir schon verblitzt. Ja, muss eh weg. Genau. Alles muss raus. Wir haben Sommerschlussverkauf heute. Lamborghini. Episch Nummer 7 war das jetzt mit dem Lamborghini. Gewöhnlich. Oh, ich hätt jetzt gern die blauen Bikerstiefel gehabt. Ernsthaft? Na. Ja, da freu ich mich aber. Selten Horizon Pulli. 1000. Ja, da freu ich mich. Schon wieder Gold. Achso, ist golden. Ja, ist, glaub ich, golden. Doch, stand auch hier mit gelesen, Grüner Zylinder. Ah, grüner Zylinder. Kostet alles Kuckuck, gell? Genau. Ah, Cowboy-Hut. 100.000, jetzt geht's wieder in die richtige Richtung. Wait, what? Ja, wait, wait, wait. Ah, das Glück ist vorbei. 2000. 2000. Ah, da fangen wir gar nicht an. Bringt noch keiner so wieder. Ah, 5, das wird nix. 3000. Oh, ein Renegade. Ungewöhnlicher Jeep. Ja, super. Klamotte. Ein Rollkragenpullover. Ein Ford Falcon GT. MX-5, den haben wir sogar schon gekriegt, ey. Ah, ich hab nur zwei. Mini. 35.000. Nehmen wir. Rollkragenpullover, nehmen wir bestimmt. Scirocco. VW Scirocco. Austin. Jawohl, rosa Blazer, jetzt geh ich oft wirklich komplett in rosa. 5000. Es kommt aufs Thumbnail drauf. Ah, Bronco. Bronco, ungewöhnlich. Gewöhnliche Kleidung. Episch, Nummer 8. 10.000. Tja, das müssen wir jetzt wieder bießen. 15 Millionen haben wir fast schon knackt, ist dir das aufgefallen? Boah, leck mich am Arsch. 5 Millionen haben wir jetzt schon eingesackelt. Ja, mit 200 Wheelspins kann man das schon mal machen, du. 250. Ja, es werden noch mehr. 200 haben wir jetzt verschäbelt. Noch nicht ganz 200. Ah, 110. Focus war Chevrolet, ungewöhnliches Auto. 20.000. Jawohl. 15.000. Jawohl, ein Quadcopter. Gibt es noch was nach oben? Eine Comedy-Pfeife. Ein ungewöhnliches Kfz. 30.000. Ich sag doch, komplett in rosa. Nein, glaub ich, hab schon was dafür. Oh, ein Camaro. Okay. Fuck. Gar nicht so meins. Oh, schwarze Weste. Jawohl, Kapuzenpulli. Den Schnurrbart wollt ich haben. Den Schnurrbart. Der war legendär. Mustache. Oh. Legendäre Hupe. Ist übrigens erst Hupe Nummer 4, gell? Boah, das Forza-Auto war cool gewesen. Ernsthaft? Nochmal Kleidung. Haben wir heute Kleidung gehört? Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Willst du haben? Billig, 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 billig. 100.000. Für lau. Und bei Hupen. So, Hupe Nummer 5. Ziemlich geil, Hupen. Oh, 160.000. Ja, Hupen, glaub ich, gibt's da nicht so viel. Ja, super. Hier ganz gut. 5000, nee. Mütze. Dodge, Dodge, Dodge. 120.000 und damit haben wir die 16 Millionen. Leck mich schon. Ein Dodge. Hose. Hose. Sorry, gewaschene Skinny Jeans. Hose, ich hab Hose gehört. Acura. Gesundheit. Genau. 75.000. 200.000. Chevrolet. 75.000. Emma. 30.000. Okay. Ah, Hose. Ah, Schuhe. Schuhe. 120.000. Was geht hier heute noch, meine Damen und Herren? Bleiben Sie dran, nach einer kurzen Werbeeinblendung. Na, Spaß. Ungewöhnlich Hose. Da kommt Freude auf. 190.000. Haben wir die 17 noch? Ich glaub schon. Das kann gut aus, gell? Jawohl, Sea of Thieves. Sea of Thieves Schuppen. Mann, ist ganz nice. 90.000. Ah, schau mal, 17.000 haben wir gleich. Honda Civic. Ah, ja, drei, zwei, 17.000. Ein Ford. Ein Tor. Ein Tor. Oh, no. Ja, 250 vorbeigeschrieben. Und ein Forza Edition Auto. 130.000, so, 20 Umdrehungen noch. Kia Stinger. 150.000. Ah, wieder fast 18 Millionen. Oh, die M4. Und 100.000. Und 140.000. Ah, wirklich, 15er. Ford Escort. 5.000. MX-5, das dritte Mal. Den haben wir auch schon mal gehabt. War ich jetzt schon sicher. Ein 5er BMW. 3er BMW. So, die letzten 10. Meine Füße tun schon weh. 10.000. Leopardenschuhe. Naja, AMG, nehmen wir mit. Rosa Diamant Polohemd. Der großartige Polo. 5.000. Letzten fünf Umdrehungen. Oh, schade, der Herbie wär's gewesen. Freilich kriegt man da Gummistiefel hin, 175.000. 175.000. Ja, super. Erdbeerparka. Emily Erdbeer, da seh ich mich. Oh, KTM. Der Bowler. Letzte Drehung, 15.000. Ja. So, jetzt sag emol unsere Ausbeute. Also, es kriegt sich natürlich jetzt voll schön in Grafik eingeblendet. Wir haben, gewöhnlich war grün oder blau? Gewöhnlich war grün, blau ist selten, episch ist lila, legendär ist Gold. Selten, dann ist es nicht ungewöhnlich, sondern selten. Ah, glaub schon. Selten. So, dann haben wir gewöhnliche Autos. 5, 10, 20, 30, 35, 36 Autos gewöhnlich. Dann haben wir 22 Autos selten. Zwei legendäre, 10 epische und ein Forza Edition. Dann haben wir, zwei, drei, vier, fünf, sechs, 70, 73 Kleidungsstücke. Was? 73 Kleidungsstücke. Wow. Sechs Hupen. Ein Emote. Und Geld müssen wir jetzt noch geschwind ausrechnen. 7,2 Millionen. Hast du da aufgeschrieben? Ja. 7,2 Millionen Credits. Ja, das war jetzt das erste Video von die zwei. Das nächste Mal kommen Super Wheel Spins, da hab ich so um die 150. Da ist dann hoffentlich ein bissel mehr drin. Gut, dann war's das für heut. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Bis dahin. Arrivederci und ciao.